Hier ist mitten im Wald einfach so eine fette Mauer. Sieht schon krass aus, da drüben auch. Hier diese geile Brücke. Boah, guckt euch mal das an. Sieht doch geil aus. Oh yeah. Hier ist auch noch irgendwie sowas. Keine Ahnung was das ist. Vielleicht von der anderen Seite noch was? Auch gut, man. Keine Ahnung was das ist. Aber sieht auf jeden Fall cool aus.